Ja, das ist halt so. Da kann man nichts mehr machen. Wir sind in Kitzbühel beim Rennen des Rennens. Wir dürfen nicht filmen. Doch, hier dürfen wir noch. Echt? Aber guckt euch das mal an. Es sieht so geil aus und ich rede nicht von Hannah. Ja, gut. Weißt du, wie Skifahren funktioniert? Ja. Wie? Du stellst dich auf zwei Ski und dann fährst du. Ja. Ja. Aber wieso heißt es Ski? Was? Warum heißt es Ski? Warum? Das menschliche Gehirn. Viel zu komplex, als dass es ein menschliches Gehirn verstehen kann. Kitzbühel ist so ein bisschen wie St. Moritz von der Schweiz. Es ist einfach rich und wer hier nicht mindestens 2 Millionen im Jahr verdient, der kommt hier gar nicht her. Was wir machen? Wir haben gestern diesen Stuhl gebaut hier. Oh, und was soll ich sagen? Es ging sich aus. Zum Glück hatte die Sonnencreme dabei, das stimmt. Genau, nackte Kanone. Es kam im SRF, im ORF, im ARD, also eigentlich in jedem Fernsehen, wo man Skirennen schauen kann. Und ich habe noch nie in meinem Leben so viele DMs bekommen wie an diesem Tag. Es ist wirklich crazy, wie viele Leute Skirennen schauen. Ich spüre nichts mehr. Das ist der Stuhl, der legendäre Stuhl. Eines Tages wird auch Hannah diesen Berg besteigen. Wir wandern gerade den Berg hoch, weil wir mit diesem Luftballon dort fliegen. Und das ist unglaublich, weil wir dürfen aus Sicherheitsgründen nur 10 Meter über dem Boden gehen. Geht sich das aus? Es geht sich aus. Oh mein Gott! Ist das Kokain oder? Ich sag's dir, es ist nur Kopfsache, das Ganze. Einfach AirPods. Du bist gar nicht abgesprungen. Was? Ne? Du bist so ein bisschen weiß im Gesicht. Es schneit. Imagine hier eine Wurst grillieren. Es ist wirklich krass, wie abgehoben du mittlerweile bist. Aha. Du bringst einfach immer die Jokes, die ich zuerst bringe. Aber das geht sich immer aus dann. Genau, man muss immer gut vorher bestimmen, wo man hinfährt, und dann geht es sich gut aus. Ich glaube, ganz am Schluss geht sich das aus. Nee, aber jetzt mal Real Talk, Küsse gehen raus an das Hahnenkammrennen. Ich muss es hier nicht sagen, aber wirklich Kuss, Kuss, Kuss. Ich schaue, seit ich klein bin, Skirennen und die Streif, allgemein Kitzbühel ist für mich so etwas vom Nicesten. Deshalb finde ich das absolut beschissen, dass ich hier sein darf. Denkt ihr, das geht sich aus? Geht sich das aus? Es geht sich aus. Wow! Wir wollen ein bisschen Action sehen. Das geht sich aus. Es war viel einfacher als gedacht eigentlich. Ja, du warst aber richtig lame. Ja, du hast Angst gehabt. Du kannst hier nicht ganz Gas geben, weil das geht sich dann nicht aus. Die Piste hier ist nur leicht eisig. Was sagst du dazu? So spannend. Ja, du kannst eigentlich reden hinter. Also man hört mich. Familienferien sind vorbei, jetzt wird wieder gehustelt. Ich und Milo sind auf Madeira. Ja. Genau, geil. So ist es. Kommt's mal rein. Was ist das Wichtigste? Zu chuggen. Das sind diese kleinen Flaschen, die so weich sind. Das hat nicht so funktioniert, oder? Ja, aber ich fand, das war nicht schlecht. Nö. Aber die Aussicht hier, mashallah. Okay. Dann, das kann 100, ich sag, doch, das ist halt so, das ist halt so weich und du musst es einfach reindrücken, dann drückst du das Wasser nicht rein. Prost. Ein Mini in Fortnite, also. Wie öffnest du den Rachen, dass es runtergeht? Blowjobs. Wir haben hier eine Küche, die ist hauptsächlich zum Kochen da. Wohnzimmer oder wie man auf Schweizerdeutsch sagt, eine wunderschöne Stube. Hier ist übrigens ein Streaming-Setup, da machen wir noch den einen oder anderen Twitch-Stream, wenn wir Zeit haben. Oh. In diesem Schrank ist etwas, das sehr, sehr toll ist. Also wenn die Leute ja intelligent wären, dann würden die ja eigentlich schon wissen. Also, weißt du, dann hätten die alle schon gesehen. Ja, die hätten alle schon gesehen, aber die sind halt dumm. Wir sind jetzt eine Woche hier auf Madeira, machen ein bisschen Videos, dies, das. Vielen Dank fürs Schauen von diesem Vlog. Wir sehen uns beim nächsten Vlog hier aus Madeira. Lasst kein Like da, abonniert diesen Kanal bitte nicht. Das wär's. Bis dann. Was ist denn mit dem hier? Ah, ich weiß nicht.